12 und an 5. Stelle und somit derzeit im oberen Playoff HC Kärnten mit 9 Punkten. Weiter geht es. Platz 6 Hollabronn, unser heutiger Gegner, mit 8 an 7. HSG Holding Graz mit 6. Genzendorf an 8. mit 6. Rofeiach noch an 5. Stelle mit 5 Punkten. Und in dem Spiel mehr an 10. und letzter Stelle war Retten. Wie geht es weiter mit den Damen? Erster Durchgang durch 6 Spiele, 12 Punkte und Tabellenführer in der Bundesliga Damen. ÖAB Cup Achtelfinale, Samstag, 23.11. 19:30 Uhr, Gegner der 5. Platzierte aus der HNA SSV Dorn in Schorren. Wie gesagt, nächsten Samstag, 19:30 Uhr, Achtelfinale, unsere Damen gegen übermächtigen Gegner und wir hoffen auf ihre Unterstützung. So, und nun ist es bei 5 Minuten, 18 Uhr, 5 Minuten vor Spielbeginn. Wir begrüßen unseren heutigen Gegner an der 6. Stelle liegend mit 8 Punkten. UAC Erste Bank Hollabronn mit folgender Aufstellung. Mit der Nummer 2 Patrick Kastorf. Die 3 Christoph Semmelmeier. Nummer 4 Mike Schakolrich. Mit der 5 Sebastian Zareblockner. 6 Joschin Simulic. 10 Oskar Alexander. 12 Lukas Hoch. 13 Alexander Weiß. Mit der 19 Stakovic Barol. 22 Tobias Benz. 53 Scheck Andreas. 72 Mohinitski Wetter. Und 92 Florian Ruff. Auf der Bank Gerhard Riniger und Duschko Grubicic. Florian Hofer und Andreas Schmidhofer. Und jetzt der Rundfunk 1 mit dem heutigen Matchballspender. Recht herzlichen Dank, da geht der Vizebürgermeister Lackner Alfred.
Und bevor es losgeht, hat mich die Mannschaft gebeten, Ihnen etwas auszurichten. Dass Sie erstens hinter uns stehen und zweitens so zahlreich erschienen sind. Ein herzliches Dankeschön der Mannschaft vor diesem Spiel. Der Hausherr, ATV, Donauer Athletische Jugendgruppe Feier, gegen einen Gegner, der uns überhaupt nicht liegt. Unser erste Bank Hollerbrunn, Halle voll, Stimmung voll. Hier regiert! Lauter, hier regiert! Hier regiert! Und jetzt geht's los und wir machen Stimmung, auf geht's! Erstmal die Nummer 22, Benz Tobias im Tor von Hollerbrunn. Ja, ich hab schon 7, gell? Ja? Ja, gut, 10. Und die Endstation bei Tobias Benz, der Schlossmann von unserer erste Bank Hollerbrunn. 1:30 gespielt, 0:0. Ist das ein scheiß Stabil? Ja, okay. Hollerbrunn. Ist bei Hollerbrunn. Und Schäufer im Tor von Hollerbrunn.
den Punkt drauf feiert. Und wir machen wieder Stimmung. Auf geht's! Ja, das gibt's. Ja, der bleibt Gelbe Karte für den Nummer 10 Trainer Rožena von der Feier. Minuten 30 ohne Gegentreffer. Einwurf für ATV. Und wir feuern unsere Mannschaft wieder an. Auf geht's! Der Kreis muss immer stimmen. Da. Und die erste Abwehr für unsere Mannschaft. Jawohl. Erster Treffer für Olaf Brunn nach 8 Minuten 20 durch die Nummer 72 Peter Bornicki. Neuer Spielstand 4:1.
så mærkeligt, at der ikke noget. Ja. Nej, altså... Ja, det er sådan lidt motiveret på selv, hvor det er sådan... Hier war Foul und wir sind wieder im Angriff. Okay, Stimmung! Jar finisher. Dremmelova Skillinghade. Zweiter Treffer durch die Nummer 6, Josic, und gelbe Karte für Utschnik Nina von der TV, 6:2. Gelbe Karte für die Nummer 13, 21 von Monaco. Und Stimmung wird gemessen. Wir sind im Angriff, sind zum Vorfang. Torschütze mit der Nummer 6, Mario Mladenic.
Josip Simulic, Nummer 6. Aktuell. Josip Simulic steht wieder, den Kürze jetzt weiter. Boah, das war schön. Und wieder Scholtaga. Treffer Nummer 4 durch die Nummer 15. Zahl von oben und dann der V mit dem Angriff. Einwurf an TV. So, machen wir wieder Stimmung, Stimmung, Stimmung. Jetzt erst das Zement in dem Spiel. Mario Maredic gegen Benz Tobias. Und es bleibt dann 9:4. Einwurf ATV, auf geht's!
Es wurde auf Fuß entschieden, Freiwurf voller Ball. Ball. Nachsetzen, Reifer, Nummer 5, Coach Nummer 4, und China. 9:5. Verteidiger und Dormer haben ich wohl gepostet. Jetzt 2 Minuten für Ina Kutschner, Nummer 24 von ATV. Nummer 10, Bauer Stankovic verkehrt auf 10:6. Und jetzt sind wir in der Unterzahl und jetzt sind Siegefakten fürs Publikum. Jetzt braucht die Mannschaft ihre Unterstützung. Und jetzt gibt's Schneller.
Brauchen wir wieder Stimmung. Jetzt sind wir wieder komplett. Remo Stroschina, die Nummer 19 des ATV, 12:6. Führer zuerst Johann Kollerbo. Non die Nummer 99. Andrea Sexabrando. Gegen die Nummer 72. Peter Boholitzki. Und im Absetzen 12:7. Und die letzten 5 Minuten der ersten Halbzeit haben begonnen. Und jetzt gibt es aber einen kräftigen Applaus für unsere Abwehrleistung. Schön gemacht. Und leider knapp verloren, das bleibt dann 13:7. Torschütze, die Weitschacher, und die letzten 3 Spielminuten der ersten Halbzeit beginnen. 13:8 der Spielstand. Für
steht im Tor. Und letzte Spielminute hat begonnen. Und wir sind wieder im Angriff. Auszeit genommen von Duško Grbić. Und bevor es noch weitergeht in den letzten 18 Sekunden, Samstag, 23. November 1930, ÖHB Cup Damen Achtelfinale, ATV Denise Brucknover gegen den HLA 5 platzierten SSV Dortmund Schoggen. Kleine Jungs, die mich kennen, Schiedsrichter ist alles erklärt. Beide Mannschaften komplett. Es gibt noch 7 Meter, 30 Minuten durch, 15 zu 8. Peter Wonitzki